Alter, vergrülle ma. Gegen den do. Rein mit dir! Mit dem Martin Storm. Durch die Prärie. Do geht die schon mal. Aber mit an Bord der Johnny Boy. Mein geiler Schütze. Wir werden siegen! Ich habe auf der Insel einen Freund, mit dem Sie reden sollten. Er interessiert sich sehr für Ihre eleganten Dienste. Sie müssen aber sehr diskret sein. Mein Freund kommt aus China und ist Ja, Baby, bin ich ausgestiegen, etwas schüchtern. Oh, sorry. Wo geht denn erwischt? Das ist Scorpio. Scorpio, schau, na, steigst du wieder ein. Dicke. Die hau ich ab. Ja, Kumpel. Da bekommen wir Saures. Okay, amigo. Mein Kopf durch die Mauer. Ja, da muss noch Blut, blöder Hammer. So, die Bombe do. Wo sind wir? Wer ist denn do so? Der Rüstungsteil. Und, wie schaut's aus? Eins, zwei, super. Super. Hab ich grad die schnellste Güte erwischt. Und jetzt brennt die Sau. Wenn da mehr Brenner. Ich mein, wenn du ein bissel lästig hast, die Buben. Habt ihr Heilung auch nicht, oder? Ja, Mann. Ab zur Mission. Sie müssen mir bei einer delikaten Sache helfen, Scorpio. Stacy, eine Hure, die ich nicht sonderlich schätze, ist mit einem meiner Captains verheiratet. Sie verführt für ihn Armeeangehörige, um an die Pläne der Regierung zu gelangen. Dummerweise hat General Boom Boom Bohulano ihr Spiel durchschaut und sucht sie. Sie müssen sie abholen und in Sicherheit bringen. General Boom Boom. Was hast denn du? Diese dreckige Schlampe will in nichts anderem als einer Limousine reisen. Stets zu Diensten, Kumpel. Was darf's sein? Ja, pass mal auf. Mein bester Freund, was hat denn der? Waffenteile hab ich 19. Da investieren wir. Upgrade 19. Ja, Revolver haben wir nicht. Pistolen 15. Meine MP noch nicht freischalten. Bin die Granaten? Und da gönne mer noch ein Sturmgewehr. Sei vorsichtig damit. Hätte, bumm, Full House. Wobei 234 Schuss nicht viel sind. Hey Mann. Bist du blöd oder was? Bei der Waschen, aussteigen. Pech für dich, Compadre. Oh Gott, shit, haben sie davon. Kann ich dafür. Ich hab ihn grad ausgedroschen. Wobei die Limousine da gleich im Sick steht. Ja, Baby. Das ist ein geiler Brummer. Die ist in Panik. Da sind aber doch geile Nutten, wo möchten hin? Die Limousine haben sie. Dieses Symbol westlicher Degeneration. Jetzt müssen Sie nur noch diese Nutte Miss Stacy abholen. Also, die muss ich abholen. Aber hätte mer hol die Kisten ab. Und Rüstungsteil. Und noch für den nächsten Aufstieg. Kann ich scheitern? Nee, oder? Brauch ich. Ja, wer ist Stacy? Wo bist denn du? Da drüben. Stacy, halt dich fest, dein Chauffeur kommt. Und? Wo steht da? Geiselnahme? Hey, die Kisten klingen wie ein kaputter Rasenmäher. Ja, der Mann. Der Nuttenchauffeur kommt. Ja, bitte, wie schaut's aus da? Bei Stacy, Baby. Geht die scharf? Gehn mer gleich. Ja, wie kommt die da her? Komische Nutten. Hallo, Süßer. Sind Sie mein Beschützer? Ich hoffe, Sie haben auch Ihre Knarre dabei. Eine Knarre? Boom Boom ist der perverseste Mann, mit dem ich je ein Date hatte. Die größte Kanone weit und breit. Stacy, warte mal. Und die Blicke kreisen lassen. Liegt auf die Schnelle eine Kiste? Ist ja keine. Was, da ist was stehen noch? Steig ein. So, 1,4 Kilometer, kann nicht viel passieren, oder? Hätt ich gesagt. Wenn die zusammenreißt. Oh, Baby. Da war schon das Taxi. Ja, wie schauen die Kisten aus? Babe, einsteigen. Moment, ich hab schon gesehen, da drüben. Da blinkt was. Okay, Babe. Bin zurück. Weiter geht's. Oh nein, das ist Boom Boom. Er wird uns alle töten. Bitte, bringen Sie mich hier weg. Bitte, der Boom Boom. Bumm, der reingeschoben. Der Onkel Boom Boom. Kann ich ihn umbringen? Nee, oder? Moment. Nimm mich mit. Hey, die festhalten. Die Unfalltour. Probieren. Jetzt kommen wir. Danke für die Fahrt, Süßer. Ich werde sie nie vergessen. Bitte, bitte, bleib. Du Heiliger. Lass die nicht entkommen! Und die starben wie die Fliegen. Wie die Ratten. Der Schütze. Wir stehen unter Beschuss. Erbitten sofortige Luftunterstützung. Der mit der Luftunterstützung, das trifft sich ganz gut. Da bin ich aber gleich fort. Ja, bitte, Mona. Meine nächste Mission. Scheiße, da hinten. Und bis zur nächsten Agenturmission haben wir noch ein bisschen. Wobei, schön. Fehlt dir nicht geboten. Ja, das heißt dann, wohl oder übel, in die Sick. Da war da was. Wehret den Anfängen, sagt er dazu. Und wie weit? 5 Kilometer. Ja, warte mal. Scorpio, einsteigen. Andere Richtung. Mit brennendem Gummi, oh Gott. Oder wir fliegen. Komm her, du Stück Scheiße! Er wird auch schon, du steigst mir aus. Wo das lustig? Darf ich mir das ausleihen? Haben wir die Säcke da unten, ha? Nicht die Listig. Wollte der Letzte sein, wobei die bringen sich selber um. Hey, Heli! wenn du nochmal do bist, kannst du e bissel Radau mache. Hey, die schätzen des, wenn du Radau machst. Heiliger. Komm, en Heli. Ja, der Rambo, hast du doch. Nimm den doch. Der fliegt genauso. Ausschwärmen! Der aktuelle Helikopter. Du Heiliger. Fallt der Turm? Fallt, oder? Erhöht aber grad den Trouble, gell? Backup-Team ist unterwegs. Oh, Scheiße. Ein feindlicher Heli im Genick. Nimmer, oder? Haben sie in die Base drin, schön. Wird zwischendurch mal wieder die Ruhe eingekehrt. Vorübergehend. Freunde, festhalten, die neuesten Nachrichten. Wir freuen uns, Ihnen mitteilen zu können, dass es sich bei den Feuergefechten in den Sumpfgebieten des Rajang lediglich um ein Manöver der Armee handelt. Die verantwortlichen Offiziere der panauischen Nationalgarde bedauern sehr, die Öffentlichkeit nicht im Vorfeld informiert zu haben. Ja, der Colonel. Colonel, für die Uhrzeit. Mir fliegen die Raketen um die Ohren. Und da drunten ist die Blaue Lagune, schön. Rakete fliegt! Rakete fliegt, direkt eingeschlagen. Festhalten, Bruchlandung. Sind Sie vom Fernsehen? Was machen Sie da? Baby, steig aus. Mir pressiert e bissel. Mir sind der Heli im Genick. Mit der Rabauke. Bringen wir es zu Ende. Hey, Franz. Ober. Alter, den klopp ich wieder raus. Nach Art des Hauses. Ich nehme keine Anhalter mit. Okay, Mann, flieg ich wieder. Moment, ich hab ihn schon gesehen. Das Duell der Megacopter. Da treffen wir schön. Kommt doch schon raus. Brauchst du Hilfe? Wo ist er? Wo is er? Wo is er hingegangen? Geht das? Nein. Mir wurscht. Mir tischen ab. Der hat sich selbst erledigt. Mein Kontakt befindet sich dort unten. Victor Lorz, oder? Ihr Bürger von Panau. Autobahn, der Reiseführer kommt. Eine Punktlandung. Aber erstmal Brotzeit. Bist du der Meisterkoch? Präsentierte Köstlichkeiten aus dem Reich der Insekten. Schöne kulinarische Leckerbissen zu fairen Preisen. Kulinarische Leckerbisse. Haben Sie schmerzende Füße? Dann kaufen Sie ein paar. Was, hab ich Schmerzen? Ich nicht, aber du. Du Depp. Wir haben Kampfhandlungen.